Ich danke dir, Monk. Avanti, liebe Clowns. Bringt mir diesen fantastischen, talentierten Jungen. Hey, Leute, nehmt euch in Acht vor einer Bande von Clowns. Verstanden. Wir haben verloren. Okay, jetzt ist mit dem Rumkaspern Schluss. Ganz recht. Ich weiß alles über deine Mutter. Und ich weiß auch, dass sie im Leben ist. Da. Wir. Wir haben sie. Wir haben sie. Wir haben sie. Wir haben sie. Wir haben вони. Wir haben sie. Wir haben sie höły. Wir haben sie wirklich in fire. Sie wird es nicht tun. Das ist mir jetzt egal. Ich will, dass sie ausgeschaltet wird. Hey, mach dir nichts vor, Monk! Ich bin nicht so weit gekommen, um mit anzusehen, wie du dich mit der Zukunft davon machst, Monk! Sag ihnen, sie sollen jetzt abhauen, damit wir die Sache wie früher bereinigen können. Holiday, ich befehle ihnen, Prima sofort auszuschalten. Zehn Sekunden, Holiday. Sie wissen, dass sie einen Schuss abfeuern kann, bevor die Rakete auftrifft. Es ist aus. Du weißt, dass es nicht so ist, lieber Monk. Es ist niemals aus. Niemals. Alles hat ein Ende. Wir, das hier, das Leben. Ach, wie poetisch. Vielleicht dein Leben, Schätzchen. Nicht meins. Alles in Ordnung. Ich bin okay. Nicht schießen! Der Nächste trifft genau ins Herz, Süßer. Und jetzt bitte, sag ihnen, dass sie wegfliegen sollen. Die arbeiten nicht für mich. So ein Pech aber auch, mein Liebster. Nein! Juhu! Ups!